Mein Alter ist alt! Ich bin ein Fichtloch. Hopp, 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 hopp. Gnärm, der ist. Gnärm, der ist. Aber Sie haben es begriffen. Finde ich super. Das mache ich auch nicht so. Schau mal, warum hätt ich alle blaue Sitz da drin? Wurde ich nicht so. Wir haben normalerweise die Langsamen weggefreundet. Naja, fahren wir da schon rein.